Weil sie immer sagen, der Michi ist ein Alkoholiker. Der Michi ist kein Alkoholiker, weil sonst müsste er in Therapie. Der Michi ist ein Säufer, ja. Deswegen muss er ab und zu in die Wirtschaft. Das kann man, aber sagen wir, wer macht das nicht ab und zu? Es wird doch erlaubt sein, dass ich praktisch nach Mittag, dass ich mir mal eine Halbe aufmach. Ja? Um 11 oder wann, Viertel nach 10. Das wird erlaubt, dass ich mir mal eine Halbe aufmach, oder? Das muss drin sein. Noch schöner.